Hallo Freunde in meiner kleinen Werkstatt. Mir ist mein Kamin kaputt gegangen und dann habe ich das Ding mal zerlegt in lauter Einzelteile. Ich glaube, das Unterteil hätte ich gar nicht abschrauben müssen. Es sind auf jeden Fall ein Haufen Schrauben dran. Man muss die Glasscheibe lösen, dass man hier an das obere Teil, an den Heizer kommt. Und man muss gar nicht viel abstecken, einfach nur die Schrauben lösen. Dann kommt man hier an diese Hauptplatine, da habe ich mir die mal angeschaut und dann habe ich gemerkt, dass hier ein Kondensator geplatzt ist. Also dieser. Den habe ich hier einmal rausgelötet, habe mir zuvor ein paar gleichwertige Kondensatoren bei eBay bestellt für 4 Euro. Und habe den eingelötet. Dazu muss man ganz einfach noch diese 4 Befestigungspunkte lösen. Dann hier noch